Also Leute, ein Hund, den 3 Familien zurückgegeben haben, den 41 Menschen einfach links liegen ließen, der 347 Tage in einem Tierheim wartete. Und dann kam Markus. Was in dieser Nacht passierte, hat alles verändert. Ein 90 Kilogramm schwerer englischer Mastiff saß 347 Tage lang in einem Tierheim in Brandenburg. 41 Familien kamen durch diese Tür. Jede einzelne ging wieder. Zu groß, zu viel, zu überwältigend. Dann hielt ein Mann inne. Und was in diesem Haus in den nächsten 4 Monaten passierte, veränderte alles, was dieser Mann über Einsamkeit, über Liebe und über sich selbst zu wissen glaubte. Markus Weber war 38 Jahre alt, frisch geschieden und lebte allein in einem Haus, das für mehr als eine Person gebaut worden war. Er hatte einen guten Job als Handwerker, einen soliden Transporter, einen Garten mit einem stabilen Zaun und eine Stille am Ende jedes Tages, die er längst aufgehört hatte zu füllen. Er sagte sich, er sei in Ordnung. Er sagte sich, er bevorzuge die Ruhe. Er sagte sich das jeden Morgen beim Frühstück an einem Küchentisch mit 4 Stühlen, von denen nur einer je zurückgeschoben wurde. An einem Samstagnachmittag im Oktober hielt Markus auf dem Heimweg von einer Baustelle bei der Tierschutzorganisation Brandenburger Pfoten an. Er plante keine Adoption. Er sagte sich, er schaue nur kurz rein, töte ein bisschen Zeit. Aber in dem Moment, als er um die Ecke an Zwinger Nummer 9 vorbeikam, blieb er einfach stehen. Ein Hund in der Größe eines kleinen Sofas saß vollkommen ruhig und beobachtete ihn. Beige gefärbt, schwarze Maske, ein zerknittertes Gesicht, als hätte sich das Gewicht der ganzen Welt dort niedergelassen. Ein englischer Mastiff. Das Schild am Zwinger lautete Bruno. 4 Jahre alt, 90 Kilogramm, abgegeben. 3. Mal im Tierheim. Die Tierpflegerin, eine Frau namens Petra, erzählte Markus die Wahrheit, ohne ein einziges Wort zu beschönigen. Bruno war 3 Mal zurückgebracht worden. Die erste Familie sagte, er sei zu anhänglich. Die zweite sagte, er habe das gesamte Haus innerhalb von 48 Stunden übernommen. Sofa, Bett, alles. Die dritte sagte, er sei einfach zu viel Hund für ihr Leben. Krass, oder? 3 Chancen, 3 Mal gescheitert. Er war seit 347 Tagen bei Brandenburger Pfoten. In dieser Zeit waren 41 Familien vorbeigekommen. Nicht eine hatte die Papiere unterschrieben. Markus schaute Bruno an. Bruno schaute Markus an. Dann ging Bruno langsam zu den Zwingerstäben und drückte seinen riesigen Kopf gegen das Metall. Nicht bettend, nicht fordernd, einfach lehnend, als würde er bereits etwas wissen, das Markus noch nicht wusste. Markus unterschrieb die Adoptionspapiere 55 Minuten später. Die ersten 72 Stunden waren, ganz ehrlich, eine Katastrophe. Bruno warf den Garderobenständer um, noch bevor er durch die Haustür war. Er fand das Sofa innerhalb von 4 Sekunden und die Kissen sanken unter seinem Gewicht ein. In der ersten Nacht stellte Markus ein großes orthopädisches Hundebett in die Ecke des Schlafzimmers. Um 1:30 nachts war es leer. Bruno hatte sich ins Bett verlagert und belegte genau 2/3 einer Doppelmatratze, während Markus ein schmaler Streifen am Rand blieb. Markus versuchte, ihn rüberzuschieben. Bruno öffnete ein Auge, schaute ihn an und atmete langsam durch die Nase aus. Diskussion beendet. Am Ende der ersten Woche hatte Markus das Sofa verloren, das Bett, seinen Lieblingssessel und jede Möglichkeit, eine Mahlzeit zu essen, ohne dass 90 Kilogramm Hund ein Kinn auf den Tisch legten und jeden Bissen mit einem Ausdruck tiefer persönlicher Enttäuschung beobachteten. Bruno produzierte eine Speichelpfütze in der Größe eines Esstellers genau in dem Moment, in dem Markus die Gabel hob, bei jeder Mahlzeit, ohne Ausnahme. Aber hier ist, was dir niemand über englische Mastiffs erzählt. Hinter diesem riesigen, zerknitterten Gesicht und diesen schweren Lidern steckt ein Gehirn, das Menschen wie ein Buch liest. Und Bruno hatte Markus gelesen, seit er an Zwinger Nummer 9 vorbeigegangen war. 3 Wochen später hatte Markus einen richtig bescheidenen Tag. Ein Projekt lief auf der Baustelle schief. Ein Kunde stritt über die Bezahlung. Er kam spät nach Hause, setzte sich auf den Küchenboden mit dem Rücken gegen die Schränke und blieb einfach sitzen. Kein Weinen, einfach komplett fertig. Bruno kam langsam aus dem Wohnzimmer. Er sprang nicht, er bellte nicht, er ließ seinen Körper direkt neben Markus auf den Boden senken, legte den Kopf auf seinen Schoß. Dann legte er eine riesige Pfote auf Markus' Knie und er blieb dort, ohne sich zu bewegen, ohne irgendetwas zu verlangen, einfach da.
Markus saß auf dem Küchenboden. Kein Fernsehen, keine Musik. Nur er und dieser Hund, der sich weigerte, ihn allein zu lassen. Und zum ersten Mal seit 11 Monaten fühlte sich das Haus nicht leer an. Du schaust noch immer, aber hast noch nicht abonniert? Echt jetzt? Drück auf Abonnieren. Du willst sehen, was als nächstes kommt. Ab dieser Nacht entstand eine Routine. Jeden Morgen um 6:10 Uhr erschien Bruno an der Schlafzimmertür und nieste. Ein einzelnes lautes, theatralisches Niesen, das den Flur entlang hallte. Nicht verhandelbar. Jeden Abend trug er Markus' linken Arbeitsstiefel in die Mitte des Wohnzimmers und setzte sich daneben. Die Botschaft war eindeutig: Du gehst nirgendwo hin, bevor ich mein Abendessen bekomme. Markus fing an, wirklich mit ihm zu reden. Über die Baustelle, den schwierigen Kunden, den Bruder, den er seit Wochen nicht zurückgerufen hatte. Bruno saß ihm gegenüber auf dem Sofa, Kopf leicht geneigt, Augen ruhig. Dinge laut auszusprechen machte sie kleiner, vor einem Wesen, das zuhörte, ohne zu urteilen. Dann kam die Nacht im Februar, 4 Monate nach der Adoption, über die Markus noch jahrelang sprechen würde. Es war kurz nach 3 Uhr morgens. Markus schlief, als Bruno zu bellen anfing. Nicht sein übliches leises Grummeln, das war scharf, dringend, unerbittlich. Markus rannte die Treppe runter und fand Bruno an der Hintertür stehend. Aufgerichtet, Nackenhaare gesträubt, eine tiefe Vibration durch seine gesamte Brust. Markus machte das Terrassenlicht an. Ein Mann war halb über den Gartenzaun geklettert. Er erstarrte, als das Licht ihn traf. Dann sah er Bruno. 90 Kilogramm vollständige Stille, Augen auf ihn gerichtet, kein Laut mehr. Der Mann ließ sich auf der anderen Seite fallen und rannte. Er hinterließ eine Jacke am Zaunpfosten. Die Polizei kam. 2 weitere Häuser in derselben Straße waren in dieser Nacht eingebrochen worden. Markus war das Einzige, das unberührt blieb. Derselbe Hund, den 3 Familien zurückgaben. Derselbe Hund, von dem 41 Menschen weggingen. Derselbe Hund, dessen Schild ihn als zu viel bezeichnete. Er war der Grund, warum Markus in dieser Nacht und in jeder Nacht danach sicher schlief. Heute ist Bruno 6 Jahre alt. Er belegt noch immer 2/3 des Bettes. Er niest noch immer jeden Morgen um 6:10 Uhr. Er trägt noch immer den linken Stiefer zur Dinnerzeit ins Wohnzimmer. Die Speichelpfütze unter dem Küchentisch hat Markus längst akzeptiert. Markus ist nicht mehr allein. Er kommt nicht mehr nach Hause in die Stille. Er kommt nach Hause zu 90 Kilogramm Loyalität, Speichel, erstohlenen Stiefeln und einer Liebe, die kaum durch die Haustür passt. Wenn ein Hund seinen Kopf gegen Zwingerstäbe drückt und nichts sagt, hör trotzdem hin. Manchmal sind die, die die Welt als zu viel bezeichnete, genau die richtige Menge. Denn Markus hat Bruno nicht gerettet. Bruno hat ihn genauso gerettet. Hättest du einem Hund eine Chance gegeben, den 3 Familien bereits aufgegeben hatten? Schreib's mir in die Kommentare.